Servus miteinander! Ja, schon ist sie da, die Startezeit. Und wir wollen mal großes Dankeschön sagen an alle die, die uns dieses Jahr begleitet haben. Wir sagen danke an alle Veranstalter, mit denen wir feiern dürften. Wir sagen danke an unsere Crew, die möchte ich jetzt namentlich nennen. Danke, liebe Linda, danke, lieber Holly, danke, lieber Ö, danke, lieber Markus, Marius und den Rest der coolen Gang. Danke an unser Management, Diana und Martin. Danke an unseren Moritz. Ja, und danke an die wichtigsten Leute, euch da draußen. Danke, dass ihr mit uns gefeiert habt und dass ihr das Jahr so schön für uns gemacht habt. Wir wünschen euch allen eine traumhafte Weihnachtszeit. Wir wünschen euch schöne Feiertage, guten Rutsch ins nächste Jahr. Wer noch ein bisschen feiern will zwischen den Tagen am 25. in Geiselwind und am 29. sind wir in Going am Wilden Kaiser. Also lasst es euch gut gehen und wir sehen uns nächste Woche.